siehst du die wolken dort hinterm lebertran weißt du was sie bedeuten wann kommen wir an wir sind keine mörder so schön unbestickt um bedarft der väter im himmel besickt siehst du die sterne im himmel stehen dort in der ferne werden wir sehen wie zwei drei von uns in uns gehen und wir den horizont sehen ich vermisse dich kleines mädchen ich hab dich so lieb war vom antichrist gefangen wie ich mich erlieb gefangen an versprechen bevor man mich weggestellt in diesen verbrechen erfroren an dieser welt da helfen keine mann der schuhe kein geld kein aufzählreim tut schluss sein in der truhe die welt kein abelsamens kalm bist du schon gekommen ich fühl mich feucht fast wie im winter die hügel klommen und wie mir deucht dort und dahinter sage amanda einen lieben gruß vergewaltigt liegen geblieben und zum schluss war alles ihre schuld ich habe nur geblättert in diesen zeilen im nichts um nichts gewettet hat nur meinem ziel bin ich näher gerannt der winter kalt ich friere unbekannt ich bin erfroren an den gefühlen an den salben mit denen wir spielen nicht beseelt von dem fremden tuch getünscht und gekuellt und von so vielen verflucht in tränen der frommen in meinem weiß im kuellen besonnen wenn ich mich selber beiß in amerika lä Westminster in Vielen Dank.